So, jetzt mal eine Frage an euch. Hier mal ein kleines Spielzeug, im wahrsten Sinne des Wortes. Wilcox Gips DC3, tippitoppi in Schuss. Keine Macke drin, kein gar nichts. Das Ding ist fast wie geleckt. Ich habe zwar eine Stunde gebraucht, bevor ich diese ganze Einfädeln-Mechanismus kapiert habe. Hier ganz kurz das Setup. Das Maschinchen, mein Fadenbaum oder Lampe. Da hinten stehen die drei Fäden. Das ist zwar 40er Garn, aber es wurscht. Hier mein Anlassermotor mit der Hand zu bedienen. Zack, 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 rüber, festgetackert das Teil. Und ich wollte mal so zeigen oder euch fragen, wie das mit der Fadenspannung richtig funktioniert. Weil da steige ich echt momentan nicht ganz durch. Also, jetzt brauche ich mal wieder meinen Helfer. Das ist Schraubi, mein Kameramann. Den müssen wir wieder anspannen. In das Ding, also vielleicht wisst ihr da, Klappe zu, Affe tot, das Ding nach da rum, wie man da am besten die Fadenspannung anstellt. Denn, wenn ich das Ding mal starte und anschmeiße, so lala, ich meine, die haut natürlich Faden durch, das ist schon immer feierlich, ne? Geschmeidig, geschmeidig, geschmeidig das Teil. So. Und hier könnt ihr sehen, der goldene, gelbe, das ist der Oberfaden. Blödsinn, das ist der Unterfaden, der kommt von da unten. Also Oberfaden, der unten langläuft. Jetzt nochmal. Der silberne ist der, der hier oben langläuft. Hier oben, durch die Nadel. Und der braune, der Verbindungsfaden, den kann man kaum sieht, der zwischen den beiden Nadeln hängt, das ist der, der hinten rumläuft. Hier unten drunter und dann von unten angreift. Nur wo stelle ich da jetzt was ein, damit ich das halbwegs gescheit hinkriege? Oder muss es so aussehen? Ich kenne mich echt mit diesen Popeldingern hier aus hier. Ich mag nur die fetten, dicken Teile. Schön ist er. Aber wie gesagt, das wäre ganz cool, wenn mir irgendjemand da helfen könnte. Ich weiß noch nicht, was mit der Maschine soll, aber wurscht. Lustig ist das, schön ist er. Vielleicht kann mir jemand bei deinen Einstellen helfen. Danke euch, ciao.